Und damit möchte ich jetzt nach Kiew schauen. Unser Kriegsreporter Paul Ronsheimer ist mir zugeschaltet. Paul, also jetzt dann erneute Gespräche über eine Waffenruhe. Bisher hat Russland das ja abgelehnt. Welche Möglichkeiten bleiben Selenskyj dann, wenn Russland das nicht möchte und die USA sich immer weiter abwenden? Du sprichst es an, Nele. Die Russen haben das auch in den vergangenen Tagen noch einmal ganz klar gesagt. Der Außenminister Sergei Lavrov wurde von der BBC genau danach befragt und Lavrov hat eine Waffenruhe, so wie sie vorgeschlagen wurde von den Franzosen und auch den Engländern, diese Waffenruhe hat er abgelehnt. Was bleibt Selenskyj? Er versucht gerade neue Allianzen zu schmieden, beziehungsweise die alten Allianzen noch kräftiger zu machen. Einerseits mit den Europäern, aber er schaut sich auch auf der ganzen Welt um, Richtung Saudi-Arabien, Richtung Türkei. Reicht das, um den Russen hier genügend entgegenzusetzen, wenn dann der Krieg weitergehen würde? Wahrscheinlich nicht, denn die ganze Infrastruktur hier, die ist amerikanisch geprägt. Wir haben über die fehlenden Geheimdienstinfos gehört. Wir sehen hier heftige Angriffe gestern Nacht auf die gesamte Energieinfrastruktur. Also für die Ukraine wird es hier sehr brenzlig. Jetzt hast du es gerade gesagt, also es gibt keine Geheimdienstinformationen mehr. Zudem können auch die Raketenabwehrsysteme HIMARS nicht mehr genutzt werden, weil man sie sozusagen aus der Ferne abgeschaltet hat. Heißt das jetzt in den nächsten Tagen schon, dass die Menschen dort immer unsicherer leben, oder kann man das erstmal abfangen? Also wie viel Zeit bleibt, damit entweder Europa einspringt oder es andere neue Allianzen geben kann? Also wir erleben, dass Russland genau das versucht auszunutzen. Also in der vergangenen Nacht hat es im Vergleich in den vergangenen Wochen so heftige Angriffe gegeben, insbesondere gegen die Energieinfrastruktur, weil die Russen glauben, dass sie eben jetzt einfacher durchdringen können, weil die Ukrainer teilweise Probleme haben, diese Vorabinformationen zu bekommen. Man muss sagen, die Ukraine ist nicht hilflos. Sie haben immer noch Geheimdienstinformationen von anderen Staaten, die aber möglicherweise eben nicht an das rankommen, was von den USA kommt. Und gleichzeitig sucht man eben Partner bei der Luftabwehr, um dafür zu sorgen, dass diese Raketen, insbesondere die Infrastruktur, was ja Wladimir Putin seit über 3 Jahren versucht zu zerstören, dass das nicht weitergeht. Denn das ist hier wirklich eine entscheidende Frage, gerade auch für die Zivilbevölkerung. Heute Nacht hat es Dutzenden Luftalarm im ganzen Land gegeben, also eine heftige Bombardierung des ganzen Landes. Paul, jetzt versucht ja Frankreich gerade auch eine starke Rolle einzunehmen, vor allem hier aus EU-Sicht. Putin droht jetzt Macron indirekt, sage ich mal, indem er gesagt hat, erinnert euch an Napoleon, der ist 1812 ja vor Moskau gescheitert. Braucht Putin diesen Hass auf den Westen, um auch sein eigenes Land und vor allem die Führungselite zusammenzuhalten? Es gibt ja seit Kriegsausbruch immer wieder die Hoffnung, dass er einfach irgendwann aus dem eigenen Land herausgestürzt wird. Also diese Hoffnung hat zumindest hier in der Ukraine kaum noch jemand, und ich höre auch in den europäischen Regierungen, dass diese Hoffnung, dass Putin stürzen konnte, die es mal vor 3 Jahren gegeben hat, ganz am Anfang des Krieges, und da war er ja auch in Turbulenzen, das muss man durchaus betonen, aber das ist momentan nicht zu erkennen. Er ist sehr viel stabilisierter dort, als die Europäer gehofft hatten. Warum diese Aussagen in Richtung Macron? Ich denke, es geht darum, weiterhin das Feindbild des Westens hochzuhalten. Du hast es angesprochen. Und das ist ja auch etwas, was wir in der Rhetorik eigentlich seit Beginn des russischen Angriffskriegs erleben. Putin beschreibt das nicht als Angriff alleine gegen die Ukraine, sondern er sieht den Feind in der NATO, in Europa. Bis vor kurzem, muss man sagen, auch in den USA, da hat sich die Rhetorik jetzt stark verändert. Aber natürlich erkennt Russland, dass durch diesen Schock im Oval Office, also auf das Aufeinandertreffen von Selenskyj und Trump, dass das schon ein bisschen die Europäer aufgeweckt hat. Und das gefällt Putin, das gefällt Russland natürlich nicht. Also versucht man dort die Ängste auch zu schüren innerhalb Europas, dass das dann zu einer direkten Konfrontation mit Russland kommen könnte, wenn denn Europa sich noch mehr in der Ukraine einmischen würde. Paul, danke schön für diese Einordnungen direkt aus Kiew.